Ich wurde letztens gefragt: „Geo, was passiert beim Airsoft, wenn sich 2 Leute gleichzeitig treffen?“ Bedeutet, ich schieße auf jemanden und jemand schießt auf mich und wir treffen uns gleichzeitig. In dem Fall werden beide raus. Im Airsoft gibt es etwas, das heißt Barrel to Barrel, also Lauf zu Lauf. Beide Läufe gucken aufeinander, schießen, treffen sich, sind beide raus. Aber wenn ich schon auf jemanden schieße und ich treffe ihn und erst dann dreht er sich um und schießt auf mich, dann ist es zu spät, dann ist der andere raus und ich bin nicht raus. Meistens ist es so, dass es so Millisekunden sind und in dem Fall diskutiere ich gar nicht. Ich gehe dann einfach mit raus. Diskutieren lohnt sich nicht. Einfach mit rausgehen und dann kann man wieder mitspielen.